klar. So. Die nächste Spiel, was wir machen, heißt Typewriter. Das heißt, jemand tippt auf einer alten Schreibmaschine oder auf einem Laptop eine wunderbare Geschichte. Und für diese Geschichte brauchen wir einen Titel. Die Lakritz-Story. Die Lakritz-Story, ja, ich sammle noch. Sehr gut. Einen schönen Titel. Welche Geschichte wolltest du schon immer mal hören? Fliegende Hunde im Weltall. Fliegende Hunde im Weltall? Tulpen im Wind. Tulpen im Wind. Ich nenne die fliegenden Hunde im Weltall. Und ja, wir starten die Geschichte. Also zur Erklärung, hier sitzt der Typewriter, der tippt. Und nebenan wird sich diese Szene zeigen. Genau. Und manchmal spielt sich die Szene ab und manchmal tippt er weiter. Aber ihr könnt einfach nur konsumieren. Jetzt diese wunderschöne Geschichte, die da heißt, fliegende Hunde im Weltall in 5, 4, 3, 2, 1, los! Fliegende Hunde im Weltall. Es war Sonnenaufgang, als Duffy gerade seine kleinen Flügel aufspannte und sein Brusthaar schüttelte und sein ganz kleines, zuckersüßes Näschen räusperte und sagte, Wuff! Was für ein schöner Sonnenaufgang. Und Duffy freute sich so über diesen wunderschönen Sonnenaufgang, dass Duffy kleine, süße Hundetränen die Hundewangen runterflossen. Und dachte sich, Mist, wuff, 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 wo kriege ich denn jetzt ein Hundetaschentuch her? In diesem Moment passierte Folgendes. Taschentücher! Rüdiger, der fliegende Taschentuchverkäufer. Taschentuch? Oh ja, gerne. Taschentücher! War gerade auf seiner Runde Komm gleich runter. und zeigte seine schönsten bestickten Taschentücher. Gucken Sie mal hier. Hier. Welpen. Große Welpen. Oh, das ist ja wie mein Stammbaum, sag ich Ja. mal. Weißt du, wunderschön wie dieser wunderschöne Sonnenaufgang, der mich zu Tränen rührt. Und in diesem Augenblick erblickte Rüdiger, der fliegende Taschentuchverkäufer, den Sonnenaufgang. Und in seinem Inneren passierte Folgendes. Er tat seinen Gefühlen Ausdruck in einem kleinen Lied. Natürlich, selbstverständlich. Kommt hier schon mal vor. Oh, dieser Sonnenaufgang. Danach sehnte ich mich schon so lang. Er löst Gefühle in mir aus. Er löst so viel Gefühl in mir aus. Die Sonne ist so schön. Da mag man einfach nicht mehr wegsehen. Ich sehe die Sonne am Himmel. Und hier unten ist so viel Gewimmel. Ich guck lieber nach oben. Diese Schönheit kann man nur loben. Diese Schönheit kann man nur loben. Und um zu verstehen, warum Rüdiger, der fliegende Taschentuchverkäufer, so tief berührt war von diesem Sonnenaufgang, schauen wir einmal zurück. Wir blättern zurück in der Zeit, in seine Kindheit, als sein Opa
mit ihm am Kamin saß. Rüdiger. Ja, Opa. Oh, mein Rüdiger. Sehen uns die Leute da hinten noch? Wir werden nicht mehr so viele Tage miteinander haben. Und ich möchte dir meine letzte Weisheit mitgeben. Es wird der Tag kommen, da wirst du ein unbeschreibliches Glück verspüren. Und der Opa stoppte für einen Moment und zog ein besticktes Taschentuch aus seiner Tasche, um seine Tränen abzuwischen. Auch er war sehr, sehr berührt. Oh, Rüdiger. Opa. Opa, sagte Rüdiger, weil er war verwirrt. Er hatte seinen Opa noch nie weinen sehen. In seinem Kopf spielten sich folgende Gedanken ab. Opa, warum weinst du? Du bist doch immer so ein starker Mann. Immer wenn ich weine, dann nimmst du mich in den Arm und sagst mir, weine nicht. Es wird alles gut, Rüdiger. Rüdiger. Und jetzt, Opa, was ist los? Jetzt musst du stark für uns beide sein. Du musst die Schönheit dieser Welt erblicken. Für uns beide, für mich mit. Und der Opa stand auf und blickte aus dem Fenster. Und auch der kleine Rüdiger stand ein bisschen auf, so wie kleine Rüdiger nun mal aufstehen können, und schaute auf in die weite Welt hinaus. Ja, aber wir sitzen vor dem Kamin, Opa. Ist das einer von diesen transparenten Kaminen, den ich... Ach, Liebelein, gib mir doch endlich meine Brille. Sagte der Opa und setzte seine Brille wieder auf. Und er sank wieder nieder auf die Knie, weil es war ein sehr tiefes Fenster da direkt neben dem Kamin. Rüdiger, vielleicht ist das für dich nur ein Kamin, aber mit deiner Fantasie kann das alles sein. Der Tor zu anderen Welten, zum Himmel, zur Erde, zu anderen Freuden. Ach, jetzt weinst du auch. Opa, das hast du so schön gesagt. Dieses Taschentuch und dieser Kamin, der aussieht wie eine Sonne, die irgendwo versinkt. Also vielleicht so ein Sonnenuntergang. Du wirst den Sonnenuntergang eines Tages sehen. Ich bin mir sicher. Opa, ich hab dich lieb. Rüdiger. Nimm schon mal meine Brille, damit du für den Tag des Tages Ja, diese Szene ereignet sich damals tatsächlich so. Dann springen wir wieder zurück in die Gegenwart zu dem kleinen, wunderschönen, süßen, schnuffeligen Hündchen Duffy mit der kleinen, süßen Nase und den kleinen, zuckerfarbenen Flügeln. Und Rüdiger schaute zu Duffy und sah schon wieder etwas, was er so noch nie gesehen hatte. Hey Duffy, was hast du für ein süßes Näschen? Und wie das immer so hin und her zuckt. Ja. Da passt tatsächlich dieses Taschentuch hier ganz hervorragend zu. Denn auf diesem Taschentuch war Folgendes abgebildet. Ein Haus. Und auf diesem Haus war eine kleine Brücke, die führte zu einem anderen Haus. Und in dem einen Haus wohnten Menschen und in dem anderen wohnten Hunde. Und Duffy, ja, Duffy. Ein Haus für Hunde, die fliegen können. Möchtest du da mit mir hin? Auf dem Dach wohnen und aber im Haus drin, je nachdem wie die Flügelchen ausgebildet sind. Genau. Das ist ganz fantastisch, Rüdiger. Ja. Und die beiden waren so glücklich und machten direkt ein kleines Tänzchen, weil ihnen war natürlich längst klar, dass sie zusammen in dieses Haus ziehen werden. Und so zeigten sie ihr gemeinsames Glück in einem wunderschönen kleinen, hundeschnuppeligen Flügeltanz. Die nur ein kleiner, schnuppeliger Hund. Und natürlich ein fliegender Taschentuchverkäufer namens Rüdiger mit Brille. Taschentücher, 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 Taschentücher. wer möchte Taschentücher? Braucht die Welt. Tücher sind in der Tasche. Tücher sind in der Tasche. Bestickt. Aus der anderen Welt, der anderen Welt. Das ist alles, was zählt. Das ist alles, was zählt. Aus der anderen Welt. Aus der anderen Welt. Das ist alles, was zählt. Das ist alles, was zählt. Das sind Tücher für alle.
wunderschöne Ja. Geschichte. Ich war auch sehr berührt. Vielen Dank, vielen Dank. Habe an meinen Opa gedacht, der war Dachdecker, aber das ist eine andere Geschichte.